Jederzeit bar. Diese Frage verstehe ich nicht ganz. Nicht? Nun, ich meine nur, jedes Handwerk hat, wie man sagt, seinen goldenen Boden. Auch sie, hoffe ich, wird ihre Gunst nicht verschenkt haben. Oder war es ihr mit dem bloßen Verschluss gedient? Wie? Alle, was war das? Davon, Walter, jetzt sind sie frei. Vater, Ehrfurcht befiehlt die Tugend, auch im Winterkleid. Eine lustige Zumutung. Der Vater soll die Hure des Sohns respektieren. Exzellenz, halt zu Gnaden. Wer das Kind eine Hure schilt, schlägt den Vater ans Ohr. Und Ohrfeig um Ohrfeig, das ist so Brauch bei uns, halt zu Gnaden. Hilfe und Heiland, das Wetter wird über uns zusammenschlagen. Regt sich der Kuppler auch? Wir sprechen uns gleich, Kuppler. Halten Sie Gnaden. Ich heiße Miller, wenn Sie ein Adagio hören wollen. Mit Burschaften dien ich nicht, solange der Hof da noch Vorrat hat, halten Sie Gnaden. Um Himmels Willen, Mann, du bringst Weib und Kind um. Ach, was? Deutsch unverständlich, halten Sie Gnaden. Euer Exzellenz, schalten und walten im Land. Das hier ist meine Stube und den ungehobelten Gast. Den werf ich zur Tür hinaus. Halt's Gnaden. Was? Was ist das? Das ist nur so meine Meinung, Herr. Halt's Gnaden. Ha, Spitzbube. Ins Zuchthaus bringt dich deine vermessene Meinung. Vater ins Zuchthaus. Mutter und Hure von Tochter an den Pranger. Ein solches Gesindel sollte meine Pläne zerschlagen. Und ungestraft Vater und Sohn aufeinander essen.